Viele Mandanten von uns sind deutsche Unternehmer und möchten gerne ins Ausland umziehen, um dann aus dem Ausland heraus mit dem Unternehmen in Deutschland Geschäfte zu machen. Sie stellen sich vor, dass Sie letztlich hier Gewinne aus dem deutschen Unternehmen ins steuergünstige Ausland verschieben können und das komplett legal. In diesem Video wollen wir uns damit befassen, ob das funktioniert oder nicht. Generell, wenn du ein Unternehmen in Deutschland besitzt, sei es jetzt eine GmbH oder eine GmbH & Co. KG oder irgendwas anderes, sind natürlich beim Wegzug alle möglichen Dinge zu beachten. Wegzugsteuer, Entstrickung und so weiter und so fort. Das wollen wir jetzt heute mal komplett außen vor lassen und mal davon ausgehen, dass dieses ganze Thema bereits geklärt ist. Der Wunsch letztlich an das eigene Unternehmen in Deutschland von einer Auslandsgesellschaft aus, die in einem sehr steuergünstigen Land ansässig ist, zum Beispiel in Dubai, Rechnungen zu schreiben, um dann den Gewinn in der deutschen Gesellschaft zu reduzieren. Nun, das ist eines der ältesten Tricks, wenn es um Steueroptimierung geht. Und entsprechend sensibel sind natürlich hier auch die Finanzbehörden. Man kennt dieses Modell schon sehr lange und dort wird heute natürlich sehr genau hingeschaut und auch die internationale Steuergesetzgebung hat hier mit sehr viel Transparenz, man denke nur an den CRS, Common Reporting Standard, den automatischen Informationsaustausch, dazu beigetragen, dieses immer schwieriger zu machen bzw. Missbrauch weiter zu verunmöglichen. Und man kann natürlich hier sehr schnell ins Visier der Steuerbehörden gelangen. Also stell dir mal vor, du hast ein deutsches Unternehmen und dann gibt es eine Betriebsprüfung. Du hast 5 Jahre lang ein Produkt in China eingekauft für 5 Euro das Stück. Nun ziehst du ins Ausland um nach Dubai und auf einmal kauft deine deutsche Gesellschaft bei deinem eigenen Unternehmen in Dubai das gleiche Produkt ein für 10 Euro. Das ist extrem verdächtig, sieht wie versuchte Steuerhinterziehung aus und du kannst damit sehr schnell in sehr schwieriges Fahrwasser gelangen. Deshalb grundsätzlich die Frage, kannst du von deinem eigenen Auslandsunternehmen an dein Unternehmen in Deutschland Rechnungen schreiben? Ja, es geht, aber es ist ein ganz großes Ja, aber. Der Teufel steckt im Detail, da gibt es viele gesetzliche Auflagen. Heute wollen wir uns mal die 4 Szenarien anschauen, die meiner Erfahrung nach und meiner Beratungserfahrung nach die am häufigsten gewünschten oder gewählten Szenario sind, mit dem man solche Geschäfte mit der eigenen GmbH machen kann und wollen mal betrachten, was hier geht und was nicht geht. Szenario 1. Du ziehst ins Ausland um und stellst deine eigene Arbeitszeit der GmbH oder dem deutschen Unternehmen in Rechnung. Also, nehmen wir mal an, du betreibst ein deutsches Unternehmen im Bereich der Softwareentwicklung. Dann ziehst du nach Dubai um, gründest in Dubai eine Gesellschaft, um dort die Aufenthaltsgenehmigung zu erlangen. Mit dieser Gesellschaft stellst du dann deine eigene Arbeitszeit an deine deutsche GmbH in Rechnung zu satten Honoraren. Mehrere 100 Euro pro Stunde, sagen wir mal. Du hast Erfahrung in diesem Business, du weißt, dass andere Freelancer in Deutschland auch so hohe Stundensätze in Rechnung stellen. Ein solcher Stundensatz hält also einem Drittvergleich stand. So, du stellst nun entsprechende Rechnungen von deiner Gesellschaft aus Dubai. In Dubai gibt es ja mittlerweile auch eine Unternehmenssteuer von 9%. Aber wenn dein Umsatz weniger als 750.000 Euro umgerechnet zu ungefähr im Jahr beträgt, dann bist du von dieser Steuer befreit. Und in unserem Szenario nimmst du eben hier ein paar 100.000 Euro ein. Damit sind diese Einnahmen komplett steuerfrei. Würde sowas gehen? Nun, es hängt von mehreren Kriterien ab. Zum einen natürlich ist es ganz wichtig, dass diese Rechnungen, die du schreibst, nicht für Management-Fees sind oder irgendwas, was mit Geschäftsführung, Unternehmensleitung oder sonst was zu tun hat. Denn Geschäftsführergehälter, Honorare für Managementdienstleistungen, die werden in Deutschland versteuert, selbst wenn du im Ausland lebst. Es muss also eine Tätigkeit sein, die tatsächlich im Tagesgeschäft der Gesellschaft verankert ist. Wie gesagt, wenn du an einem IT-Unternehmen beteiligt bist und du erbringst dann IT-Dienstleistungen auf Kundenprojekten, dann ist dies natürlich gegeben. Ein weiterer Punkt, du solltest kein Geschäftsführer deines deutschen Unternehmens sein. Dies ist eben auch einer der Punkte, die du beim Wegzug klären musst. Hier sollte es einen anderen Geschäftsführer geben. Es ist sehr wichtig, dass hier die Betriebsstätte voll in Deutschland ist, dieses Unternehmens, und nicht mit dir nach Dubai wandert. Nur wenn das gegeben ist, das heißt, wenn du tatsächlich in Deutschland eine Betriebsstätte hast, dann kannst du eine solche Rechnung schreiben und das auch mit gutem Gewissen.
Solange du natürlich in Dubai wirklich lebst und das nicht alles nur ein Schein-Setup ist. Damit wäre das Ganze natürlich komplett hinfällig. Ja? Also, das heißt, du musst wirklich in Dubai leben. Damit hat die Firma dort wirklich eine Betriebsstätte. Du hast da eine Wohnung. Die Betriebsstätte kann bei dir in der Wohnung sein. Du musst kein Büro mieten. Du reichst dort eine Steuererklärung ein. Diese Steuererklärung kannst du natürlich auch in Deutschland dann dem Finanzamt zeigen, auch verlangen. Hier kannst du nachweisen, das Unternehmen ist ja tatsächlich ansässig. Hier wird dann der Gewinn ersichtlich, ist steuerfrei. Aber das wäre in diesem Fall in Ordnung. Hier muss man wissen, dass es jetzt noch zwei gesetzliche Regelungen gibt, die hier noch mit sozusagen reinfunken. Das eine ist das sogenannte Steueroasenabwehrgesetz. Ich habe jetzt in meinem Beispiel Dubai genannt und das aus gutem Grund. Wenn du in ein Land umziehst, das sich auf der schwarzen Liste der EU befindet, für Staaten, die Steuerhinterziehung fördern oder Steuerintransparenz nicht genug bekämpfen, dann kannst du damit praktisch keine Rechnung an ein deutsches Unternehmen schreiben, denn dieses kann die Rechnung nicht als Betriebsausgaben abziehen. Du bist ja also nicht komplett frei, wo du dich selbst etablierst, sondern musst schon natürlich den richtigen Standort tatsächlich finden. Der zweite Punkt hier ist, wenn du nach Dubai umziehst, dann fällst du natürlich unter die sogenannte erweitert beschränkte Steuerpflicht möglicherweise. Ja, möglicherweise. Und deswegen ist es extrem wichtig, dass du keine sogenannten betriebsstättenlosen Einkünfte erzielst. Wie ich es gerade eben schon erklärt habe, es ist wahnsinnig wichtig, dass diese Gesellschaft in Dubai tatsächlich in Dubai eine Betriebsstätte hast, dass du da wirklich wohnst, dass das nicht alles nur ein Schein-Setup ist, denn ansonsten sind deine gesamten Einkünfte in Deutschland für 10 Jahre noch voll zu versteuern. So, das war nun das erste Szenario hinsichtlich Geschäften mit der eigenen GmbH machen, wenn du im Ausland lebst. Hier nun das zweite Szenario. Wir haben wieder das gleiche Setup. Du ziehst nach Dubai um, du hast eine Firma in Deutschland, du hast eine Firma in Dubai, aber jetzt berechnest du nicht die eigene Arbeitszeit, sondern jetzt suchst du dir ein paar Inder auf Upwork, die 10 Euro pro Stunde kosten und die verleihst du dann an deine deutsche GmbH für 100 Euro die Stunde und die machen dann Buchhaltung, IT-Support, Online-Marketing und was weiß ich noch alles für Sachen. Du hast dich vorher wieder informiert. Der Stundensatz von 100 Euro hier, der ist angemessen für diese Tätigkeiten. Das verlangen Mitbewerber auch. Also, was kann hier schiefgehen? Nun, hier sind nun zwei Dinge zu beachten, die sehr wichtig sind. Zum einen mal sieht das auch wieder aus wie das ganz klassische Profit Shifting in ein Niedrigsteuerland, würde also extrem kritisch betrachtet werden von den deutschen Steuerbehörden. Hier hat nun auch die OECD vor einigen Jahren ein gesetzliches Rahmenwerk veröffentlicht, das sogenannte BEPS-Framework. BEPS steht für Base Erosion and Profit Shifting, also generell hier Gewinnverschiebung ins Ausland und was dagegen zu tun ist. Die meisten Teilregelungen in diesem gigantischen Werk betreffen nur große Unternehmen mit einem Umsatz von über 750 Millionen Dollar oder Euro, aber einige davon, und dazu zählt dieses, gelten auch für kleinere Unternehmen. Und dabei geht es um Folgendes. Wenn du sogenannte niederwertige Leistungen, und dazu zählen eben IT-Support, Buchhaltung und so weiter und so fort, von einem nahestehenden Unternehmen oder einer Gruppengesellschaft an dein Unternehmen in Deutschland in Rechnung stellst, dann darfst du nicht Stundensätze verwenden wie unter fremden Dritten, sondern kannst du nach Cost-Plus-Methode abrechnen. Das heißt tatsächliche Kosten plus 5%. Dabei wären wir also bei unserem Inder, der 10 Euro pro Stunde kostet auf Upwork, bei 10,50 Euro, den du hier der deutschen Gesellschaft in Rechnung stellen könntest, maximal. Wie kannst du jetzt hier diese Situation heilen? Nun, du könntest diese Dienstleistung, die du deiner eigenen deutschen Gesellschaft anbietest, auf dem freien Markt anbieten und andere Kunden dafür gewinnen. Solange du nicht mehr nur die eigene Gesellschaft bedienst, sondern tatsächlich damit auf dem freien Markt aktiv bist, gelten die Einschränkungen nicht mehr. Und wenn du natürlich dann 100 Euro bei dem einen Kunden verdienst, kannst du 100 Euro an deine eigene Firma verrechnen. Die andere Alternative ist, keine niederwertigen Dienstleistungen anzubieten. Forschung, auch zum Beispiel Verkaufsdienstleistungen gelten nicht als niederwertige Leistungen. Hier gilt dann auch nicht Cost Plus, sondern hier kannst du dann andere Stundensätze anbringen. Aber natürlich, auch hier müssen tatsächlich Leistungen erbracht werden. Also wenn du ein Team von Verkäufern einstellst, und da siehst du schon, wie soll das funktionieren in Dubai, da musst du dann wirklich Leute einstellen, deutschsprachige einstellen, das ist dann viel komplizierter, als jetzt hier irgendwelche Inder auf Upwork zu besorgen. Ja. Damit musst du dann natürlich auch einen höheren Aufwand in Kauf nehmen und dich fragen, ob das Ganze noch etwas für dich bringt. Szenario Nummer 3, wenn es darum geht, mit deiner eigenen Gesellschaft in Deutschland Geschäfte zu machen, mit deiner Auslandsgesellschaft.
Wir wollen nun die Gesellschaft in Dubai, wir haben das gleiche Setup, als Einkaufsgesellschaft verwenden. Was heißt das konkret? Möglicherweise kauft dein Unternehmen Produkte bei internationalen Lieferanten und Herstellern in zum Beispiel Asien ein. Und jetzt würdest du einfach sagen, anstatt dass ich hier bei einzelnen Lieferanten in Asien einkaufe, gründe ich eine Einkaufsgesellschaft in Dubai. Ich ziehe nach Dubai um. Diese Einkaufsgesellschaft kauft dann in Asien ein und verkauft die Produkte mit hoher Marge zurück an meine deutsche Gesellschaft. Die deutsche Gesellschaft kauft in Zukunft nur noch bei einem Lieferanten ein. Und jetzt sind wir bei dem Beispiel von vorhin. Anstatt dass sie 5 Euro pro Einheit bezahlt, muss sie nun eben 10 Euro pro Einheit bei meiner Gesellschaft in Dubai bezahlen. Bei mir in Dubai bleiben dann 5 Euro Marge, möglicherweise wieder komplett steuerfrei und ich bin dann fein raus. So, hier haben wir es nun zu tun mit der sogenannten Hinzurechnungsbesteuerung. Ja? Wenn wir also das Szenario nun haben, dass die Gesellschaft in Dubai eine Tochtergesellschaft der deutschen Gesellschaft ist und die Gesellschaft in Dubai ist nun als Einkaufsgesellschaft tätig, dann gilt diese Tätigkeit tatsächlich als passive Tätigkeit, als passives Einkommen. Somit müssen diese Erträge in Deutschland dann hochbesteuert werden auf 25%. Und letztlich bringt der niedrige Körperschaftsteuersatz in Dubai dann leider gar nichts. Ja, du magst sagen, aber es sind doch keine passiven Einkünfte. Also wenn ich hier aktiv in Dubai rumturne und mich hier um den Einkauf kümmere, tatsächlich könnte man das so argumentieren. Ja, also es ist definitiv nicht passiv wie zum Beispiel Kapitalerträge oder sowas. Aber per Definition sind eben Einkaufsgesellschaften als passive Gesellschaften eingestuft. Und insofern würde dann letztlich hier in Deutschland hochgesteuert werden auf 25% die Erträge aus der Dubai-Gesellschaft, die sogenannte Hinzurechnungsbesteuerung. Kommen wir zum vierten und letzten Szenario, wenn es darum geht, Geschäfte aus dem Ausland mit der eigenen Gesellschaft in Deutschland zu machen. Diesmal drehen wir das Ganze einfach um. Wir machen jetzt letztlich Verkauf von deutschen Produkten durch die ausländische Gesellschaft. Also nehmen wir mal an, die deutsche Gesellschaft verkauft nun irgendwelche Produkte, sagen wir mal zum Beispiel Kosmetik, verkauft die erfolgreich am Markt. Ich ziehe nach Dubai, ich habe in Dubai diese Gesellschaft gegründet und kaufe nun bei der deutschen Gesellschaft Produkte ein zu stark vergünstigten Konditionen und verkaufe diese Produkte dann sehr gewinnbringend in der Dubai-Gesellschaft. Die Frage ist das legal aus deutscher Sicht oder nicht? Beide Gesellschaften gelten als nahestehende Gesellschaften, selbst wenn zum Beispiel die Gesellschaft in Dubai nicht der deutschen Gesellschaft gehört, sondern nur mir persönlich, aber ich bin auch Eigentümer der deutschen Gesellschaft, dann sind es nahestehende Unternehmen und ich müsste dann in der Steuererklärung der deutschen Gesellschaft erklären, dass ich Geschäfte mit nahestehenden Unternehmen gemacht habe und müsst ihr detailliert aufführen, wie sich diese genau gestalten. Und in diesem Fall würde dann das Finanzamt ganz sicher sich nicht einverstanden erklären mit diesem Arrangement, dass hier diese Margen ganz offensichtlich nach Dubai verschoben würden. Was ich hier maximal erreichen kann, ist, dass ich die Produkte mit der Dubai-Gesellschaft zu den gleichen Konditionen erwerben kann, die auch andere Wiederverkäufer dafür bezahlen. Das kann natürlich trotzdem noch interessant sein, wenn ich in Dubai bin. Aber wie gesagt, möglicherweise ist es das auch nicht. So, hiermit sind wir nun am Ende angelangt. Wie du sehen kannst, das ganze Thema ist komplex. Man muss da sehr genau aufpassen, was man hier tut. Ich würde dir raten, dich hier sehr genau von deinem Steuerberater oder Rechtsanwalt beraten zu lassen. Hier würde ich auf keinen Fall einen Alleingang machen. All diese Dinge, wenn du sie umsetzt, gelten möglicherweise schon als versuchte Steuerhinterziehung, wenn du es nicht korrekt machst. Und dann hast du wirklich ein Problem. Man kann diese Dinge so strukturieren, es braucht aber vielleicht mehr Aufwand und mehr Investitionen, als du dir das jetzt vorstellen kannst. Bevor du also vorstellen ins Ausland umziehst, bitte kümmere dich mit deinem Steuerberater oder Rechtsanwalt darum, dass du hier ausreichende Beratung bekommst und wirklich sicher bist, dass das, was du tust, auch funktioniert. Lass es dir schriftlich geben, lass es dir verbindlich geben, damit du hier in Zukunft mit dem Finanzamt keine Probleme bekommst. Wenn dieses Thema auch für dich interessant ist und du dir vorstellen kannst, ins Ausland umzuziehen, dort eine Gesellschaft zu gründen, Geschäfte mit deiner eigenen Gesellschaft zu machen oder irgendwelche anderen steuerlichen Fragen rund um das Thema Ausland hast, würde ich mich freuen, mit dir im Beratungsgespräch zu sprechen und dein Auslandsvorhaben zu diskutieren. Den Link packe ich hier
in die Beschreibung mit rein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei zu beraten, ins Ausland umzuziehen, sich steuerlich zu optimieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen. Wir haben viele Steuerberater und Anwälte im Ausland, die dich gemeinsam mit uns bei diesem Vorhaben unterstützen können. Ich würde mich freuen, mit dir darüber zu sprechen. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.